Hallo, ich bin Adi und ich probiere heute, die Scorpion Roulette Challenge im Darts zu schaffen. Wenn ich sie schaffe, darf der Stream offline gehen. Wenn ich sie nicht schaffe, muss der Stream weiterlaufen, bis ich die Challenge schaffe. Abfahrt. Ich erkläre ganz kurz die Regeln. Hier am Board vorne ist es ganz einfach. Ich werfe immer drei Darts auf eine Zahl und ich muss mindestens einmal die Zahl treffen. Dann habe ich die nächste Zahl unlocked. Wenn ich aber zum Beispiel einmal Single, zweimal Single und Triple treffe, dann habe ich insgesamt 5 Punkte, also 3 Punkte, zweimal ein Punkt, 5 Punkte, dann darf ich die nächste Zahl überspringen, also direkt auf die 18 gehen. So spiele ich alle Zahlen runter und wenn ich die 1 habe, dann muss ich ein Dart hier ins Bullseye treffen. Wenn ich eine Zahl nicht treffe, zum Beispiel bei den 19 so, drei Darts daneben, dann darf ich in den Gulag gehen. Das Gulag ist das Bullseye, da habe ich drei Darts und kann somit die Zahl wieder unlocken und zurückgehen. Das heißt, wenn ich am Schluss zum Beispiel bei 6 bin, die nicht treffe, darf ich auf den Gulag werfen. Wenn ich den treffe, darf ich nochmal auf die 6 werfen. Wenn ich den Gulag nicht treffe, muss ich wieder bei 20 anfangen und das Ganze geht von vorne los. Ja, ich hoffe, ihr habt das Ganze verstanden. Das Spiel wurde von Marcel Scorpion erfunden, um Darts Aim zu trainieren, also Singles, Doubles und Triples. Für mich ist das sehr, sehr schwer, weil ich nicht jedes Single immer treffe und schon gar nicht 20 Singles nacheinander, ohne zu verfehlen. Deshalb sehr, sehr cool. Ihr werdet schon reinkommen mit der Zeit. Viel Spaß mit dem ersten Versuch. Ey, ich fange jetzt einfach an. Ihr werdet es schon checken dann mit der Zeit. Erster Versuch, let's go. Digga, wie random wäre jetzt eine 180 gewesen. Okay, jetzt habe ich zum Beispiel 3 Punkte wegen der Triple und ein Punkt wegen der Single. Und ab 4 Punkten kann ich eins überspringen. Das heißt, ich muss nicht auf die 19, sondern kann direkt auf die 18 gehen. Boah, und jetzt hat mich der letzte Dart gesaved, weil ein Dart muss immer mindestens rein. Jetzt kann ich auf die 17. Schön. Schön. Nein! Digga, wie close die sind. Holy shit. Das heißt, ich kann wieder eins überspringen auf die 16. Auf die 15. Scheiße. Und jetzt sieht man's. Jetzt habe ich die 15 nicht getroffen. Jetzt habe ich drei Darts auf das Bullseye und Outer Bull, dass ich wieder auf die 15 werfen darf. Ansonsten muss ich zurück zu 20. Scheiße, Digga. Und jetzt sind wir wieder bei der 20. So schnell geht's. Und das passiert jetzt, bis wir es schaffen. 20. Jetzt Triple. Schade. Ah, schade. 17. Triple. Nee, jetzt sind wir zum ersten Mal auf der 16. Scheiße. Ja, jetzt Triple. Schade. Ja. Nochmal Doppel. Komm, wir machen Doppel für 4 Punkte. Ah, schade. 14. Oh. Scheiße. Boah. Schön. Schön. Nochmal Single, einfach Single. Yes! 4 Punkte. Bupp, jetzt bin ich auf der 11. Schön, nochmal Double. Nochmal Double, komm, Double, Double. Ah, schade. Schön, Triple. Ah. Schön. Ja, jetzt sind wir auf der 7. 7 ist eigentlich eine gute Zahl. Boah. Schön. Nochmal Triple. Schade. 6. Double. Scheiße. Fuck. 5. Komm. Konzentrieren. Ich kann die 5. Ja, Digga. Ich hätte so keinen Bock gehabt, wieder zurückzugehen. Boah, big save. Okay, 4. Ja. Digga, ich bin so nervös beim letzten. Holy shit. Und dann geht er noch rein. 3, Leute. Auf die 3. Ja, Triple. Ja, egal, egal. Wir sind auf der 2. Ja, gut. Nochmal, Single. Warte, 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 warte. Jetzt Bullseye. Wir haben die Zahlen runtergespielt. Ich habe jetzt sechs Würfe auf Bull, um die Scorpion Darts Challenge zu schaffen, ich kann nicht reden, zu schaffen. Mann, das ist nervig. Drei Darts. Komm. Der zweite war drin, aber es ist keiner drin. Okay, ich muss wieder bei 20 anfangen. Scheiße. Ja, und dann kamen ganz viele Versuche, wo ich einfach gescheitert bin. Boah, shit, wir müssen in den Gulag. Digga, ich habe die 17 nicht getroffen. Geht wieder bei 20 los. Oh, shit, Digga, Mann. Ich bin im Gulag. Yes. Yes. Okay, jetzt darf ich zum Beispiel wieder auf die 15 werfen, okay? Schön, nochmal Doppel. Boah. Wir sind im Gulag. Wir sind in erster Linie, sind wir wieder auf 20. Boah. Das Spiel macht keinen Bock, ich hasse dieses scheiß Spiel. Scheiße. 20. Schön. Triple. Schade. 19, Leute. Doppel. Yes! Jetzt sind wir auf der 17. Boah, letzter gesaved. Ich muss den letzten einfach ins Große. Ich muss ja gar nicht aufs Triple gehen beim letzten. Das macht gar keinen Sinn. 16. 15. Wir können mal wieder die 15 safen. Yes. Saved. Gut, Doppel. Wir haben den auch eingeladen zum Darts Creator Cup. Aber Fiontem hat einfach nicht, glaube ich, geantwortet so richtig. 13. Schön Triple. Boah, Digga, was war das? Boah, der ist komplett abgerutscht. 11 ist meine Hasszahl tatsächlich. 11 und 6. Wir sind im Gulag. Ja, Digga! Bam! Letzter, wichtig. 11. Wir sind wieder auf der 11. Schön. Wichtig. Doppel. Schade. Auf die 8. Ich schwör, ich drehe mir den Hals in meinem Hals um. Wir sind im Gulag. Ja. Ey, es macht ultra Bock, es macht richtig Bock. 8. Jetzt Doppel 8, komm. Scheiße, das wäre jetzt geil gewesen. Dann hätte ich so die 8 gefickt. Wir sind auf der 7. Oh, nochmal Doppel. 6 ist auch ein bisschen eine Hasszahl. Kurz konzentrieren. Ja. 5. Gut. 4, komm. Ja, Digga, ja. Ey, ihr checkt nicht, wie nervös man beim letzten Dart ist, weil man will den nicht verkacken, ne? Geht auf die 3. Ja, aber jetzt noch Triple 3, komm. Schade. Nochmal Doppel 2. Oh. Scheiße, ich hätte die 1 überspringen können, ich Hund. Ein Dart in die 1. Oh, wir haben es. Wir haben's. Ich habe ganz kurz gedacht, ich verkacke jetzt auf der 1. Aber egal, wir machen das jetzt. Yes, Digga! Ich hätte ehrlich gedacht, dass es ein bisschen schwerer wird. Okay, weil jetzt die Challenge mit Gulag ein bisschen zu einfach war, werden wir das gleich jetzt nochmal spielen, aber ohne Gulag. Man kann nicht zurückfallen. 3 Darts auf eine Zahl und am Schluss 3 Darts aufs Bullseye. Wenn ich das schaffe, habe ich die offizielle Scorpion Darts Challenge geschafft. Ja, mal gucken, wie das funktioniert. 20. Darts ist ein Spiel, wo man immer die Perfektion sucht, aber die Perfektion nicht findet. Deshalb muss man lernen, mit Misserfolgen umzugehen. Wir sind auf der 18. 17. Mann. Schöner letzter. Yes, Digga. Boom. 15. Ja. Ja. Triple. Schade. 14. Ja. Ja. Triple 14. Schade. Triple 13. Schade. Ich mache ohne Gulag. Also es gibt kein Gulag. 11 haben wir. So, jetzt 10. Schön. Triple 10. 9. Wir sind auf der 9, Chat. Schön. Okay, 8. Ja. Ich hätte mir in die Kamera geboxt. Ich hätte in die Kamera geboxt. 7, let's go. Boah. Boah, der zweite ist drin. 6. Schwere Zahl, aber haben wir. Triple kommt, Triple. Yes, Mann. Geil. Wir sind auf der 4. Doppel 4. Schade. Come on jetzt. 3. Yes. Triple 3. Doppel 3. Schade. 2. Boah. Boah. Auf die 1, Chat. Auf die 1. 3 Darts auf die 1. Yes. Yes, Digga. Yes. Yeah. Ein paar Leute denken jetzt vielleicht so, boah, okay, das also voll nicht schwer. Ist mir egal, fickt euch. Ich habe jetzt 3 Darts auf Bullseye. 3 Darts auf Bullseye, come on. Ja! Yes! Ey, ich hab's zum ersten Mal in meinem Leben ohne Gulag geschafft. Das erste Mal. Geil, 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 geil.